Schikaneder, das neue Musical im Wiener Rhein-Mund-Theater. Das größte VBW-Musical Seid Elisabeth. Die Entstehung der Zauberflöte. So, so glücklich, drum bin ich nicht glücklich, vor dir. Ich träum groß, ich will mehr, was geht und was nicht, weiss man erst hinterher. Eine turbulente Liebesgeschichte, grandiose Musik, fantastische Kostüme, Theaterzauber. Zwei, träumen groß. Schikaneder, das neue Musical. Jetzt Dicke zichern. Ja, es ist cool, ja. Es ist immer was anderes. Es ist immer wieder ein Highlight, jedes Mal aufs Neue im Rhein-Mund-Theater. Sehr gut, es war toll. Wunderschön. Ich finde die Texte sehr gut und die Tänzer sind so und so im Traum. Es wird ein Welterfolg, es wird ein Welterfolg. Ich weiß es. Ganz was Neues, ganz was anderes, sehr viele Zitate, also wirklich sehr gelungen. Die Musik ist wunderschön und überhaupt die Sänger auch sehr schön. Also mir gefällt es wirklich sehr gut. Ich bin begeistert. Ausgezeichnet. Ja, hat mir wirklich sehr gut gefallen. War super. Ich denke, die größte Star in der Show ist die Show. Vielen Dank.